Hallo und herzlich willkommen zu meinem MarioNinProjekt! Da fangen wir auch gleich mal schon an! Wuhuuu! Ich habe das Spiel noch nie durchgespielt, was ich hiermit jetzt in diesem Let's Play jetzt auch vorhabe. Wuhuuu! Ich mag die Musik einfach nur! Goombaaa! Hib, dab, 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 dab! Zwei Goombas! Ah, soweit ich weiß, war da doch irgendwie noch ein Leben? Stern? Irgendwie so etwas? Ich will den Stern! Ich will den Stern haben! Boing! Na komm! Wo ist der Stern? Wo ist der Stern? Ich weiß, hier war ein Stern! Okay, hier war ein Leben. Auch schön! Leben sind schön! Wuhuuu! Feierball! Stirb Cooper! Münze, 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 Münze! Wuhuuu! Na komm, wo sind die nächsten Gegner? Ja, Gegner! Hä? Eine Fliege! Stirb Fliege! Die Gumba! Ein Stern! Wuhuu! Flaffen! Bam! Bam! Ende der Level! Wuhuu! Und jump! Und rein! Wenn man den oberen Ausgang will, kriegt man ein kleines Bonus-Level! Ja, schön! Ah, verdammt! Ah, schade, das kann man nicht überspringen! Und was hat gekriegt? Na, ein Leben! Egal! Schön! Ein Leben ist schön! Noch andere Sachen wären natürlich noch besser gewesen, aber... Kann halt nicht alles haben! Hooray! Und Stirb Fliege! Oder Biene? Keine Ahnung! Ich weiß nicht, was es ist! Ah, Stirb! Verdammt! Es ist entkommen! Nein! Nein! Ah! Stirb! Eine bombige Koopa! Mein Gott! Was haben die Koopas mit damals gemacht? Oh mein Gott! Trotzdem sind sie niedlich! Stirb! Stirb! Du auch! Weg mit dir! Und tschüss! Juhu! Stirb Kumba! 2 Blume, die ich aber schon habe! Aber ich möchte gerne die Punkte haben! Und ich... Ach gut! Plattwo! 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 Stirb! Nein! Ich will nicht sterben! Leben! Ah! Ich will das haben! Ich will... Ah! Eine Münze? Ist sie nicht? Noch mehr? Oh komm schon! Hier hätte noch mehr sein können! Ah! Äh! Komm her! Plattwo! Komm! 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 Nein! Ach! Verflucht! Das war Fail! Juhu! Plattwo! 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 What the? What the? Lass mich in Ruhe! Lass mich in Ruhe! Lass mich in Ruhe! Lass mich in Ruhe! Ah! Das will ich! Juhu! Das ist so, als hätte ich niemals ein Leben verloren, sondern einfach nur getroffen werden und äh... Feuerblume verloren! Hooray! Jetzt hier rauf! Diese Blöcke, soweit ich was fallen runter! Ja! Nein! Ja! Geschafft! Da! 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 Juhu! Punkte! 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 Die Punkte steigen! Höch! Was ist da? Naaah haha... Wieder nur ein Leben! Egal! Ein Leben ist schön! Das will ich, das will ich, das! Bam! Bam! Ich hab doch irgendwo ein Geheimgang. Das weiß ich ganz genau! Was ist dieser Geheimgang? Damit kommt man ganz nach oben! Verflucht! Ich hab keine Ahnung! Eine Feuerblume! Oder eine Fleischplassende Pflanze. Was auch immer. Ich will nach oben. Yo! Ich find's übrigens auch schön, dass man diese Musik in Super Smash Bros. Bra eingebaut hat. Komm ich da rein? Nein! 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 Gar nichts! Jetzt will ich mich beleidigt! Oh nein! Egal, ich komm auch... Auch wenn ich gerne nach oben möchte, ich komm schon zum Ende der Level. Bam! Aber irgendwo war das doch! Mann! Das nervt mich! Nein! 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 Nichts! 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 Da! Ey! Nur ich darf Feuer spucken! Stirb! Nichts! Nichts! Ah! Da ist was! Huuu! Huuu! Hooray! Ich bin oben! Na toll, das hat sich jetzt echt gelostet. Moment mal. Huuu! Münze! Nein! Verdammt! Kann ich hier rein? Nein! Die Münzen! Ich hab' die Münzen völlig verraten! Nein! Nicht gut! Münze! Na gut, dann mach' ich auf jeden Fall diese Münze noch ein... Und ich weiß nicht, noch nein. Die armen Dreimundsenauten krieg ich nicht. Und du musst sterben jetzt, Goomba. Äh, Koopa, nicht Goomba. Oh mein Gott, ah! Ich werd sterben, nein! Stirb! Wuh! Na komm, ich werd's... Jetzt kommt, weiter, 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 ah! Geschafft! Oh Gott, ich hätt's jetzt nicht gedacht, dass ich das schaffe. Bäm, Alter! So, warte, ich weiß, kann man den auch mit ner Feuerblumen besiegen, aber ich bin mir nicht ganz sicher. Tja, offen, und ich kann durch. Wuhu, Daisy! Thank you, Mario! Oh, Daisy! Sorry, Bustle Princess in a... in another castle! Mwahaha! Neiin, wir müssen jetzt weiter. Oh mein Gott! Drei Leben! Ich bin klein, aber ich bin... Ich bin klein, aber... What the hell? Ein UFO? Oh mein Gott! Ein UFO! Dü-dü-dü-dü-dü-dü... Jetzt bräuchte ich einen Pilz! Ich bräuchte einen Pilz! Denn ich bin Mario! Ah! Wasser! Da, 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 da! Ich will da rauf, danke! Und jetzt... Hier unten? Kann ich hier rein? Ja! Aber das bringt mir wenig... Pilz, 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 Pilz! Ich will den Pilz haben! Nein! Oh verdammt, ich hätte mir vorher die Münzen holen sollen. Nein, ich habe schon wieder ganzen Münzen liegen lassen. Dafür habe ich jetzt eine Feuerblume erhalten. Die hätte ich auch so erhalten, aber egal. Lasst mich in Ruhe, ihr Fische. Die... Die... Kuh... Kumba... Äh, Koopa! Mein Gott! Warum verwechsel ich die? Nein! Da! Verdammt, nein! What the hell? Warum leckt das so? Ich will... Was ist da oben? Ein Stern! Das ist mein Stern. Mein Stern. Mein Stern, mein Stern, mein Stern. Und jetzt weiter! Ah, fuck! Nein! Aha! Stabgenau... Münzen! Komme ich jetzt da hoch? Ah, so, okay. Na, komm! Nein, die Münzen möchte ich aber noch mitnehmen. Die kommt noch mit. Puh! Tap, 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 tap! Jetzt da und tap, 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 tap! Münzen! Ich mag Münzen! Tap, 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 tap! Meine Münze, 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 Münze! Münze, Münzen, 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 meins, da, und... Ah, das gehört auch mir! Pilze! Ich esse auch gerne selber gerne Pilze. Pilze sind lecker! Ah! Aber ich mag keine Feier... Ah, ah, fuck! Ah! Nein, nein, nein! Oh, verdammt! Ihr seid gemein! Ihr seid gemeine Gegner! Da, jetzt hab ich aber... Ah, da... Jedenfalls bin ich da oben im Kriegen leben. Ohne eine Feuerblume, was mir auch hilfreich... Was auch hilfreich wäre. Punkte! Juhu! Drei Leben! Bin ich auch mit zufrieden. Zwölf Leben! Juhu! Was, schon wieder ein UFO? Warum wird Mario von UFOs herumgefahren? Ich verstehe es nicht! Ach, stirb! Nein! Verdammt! Stirb! Münze! Auf jeden Fall mir... Ah, nein, nein, nein! Oh, verdammt! Jetzt wäre ich beinahe runtergefahren. Nein! Oh, Gott! Äh... Jetzt aber... Und, ey! Juhu! Stirb! Bam! What? Was macht der Robert denn da? Oh, mein Gott! Wie macht er das? Ich will das auch können! What the hell? Ich will da runter! Ich will da runter! Ich kann da nicht runter! Nein! Punkt, Punkt! Ein, ein, ein Stern! Den Stern will ich haben! Nein! Oh, mein Gott! Der Stern ist weg! Ich will den Stern haben! Oh, mein Gott! Hüpp! Hüpp! Bam! Warte! Was habt ihr gegen mich alle? Nein! Ich will doch nur Daisy retten! Oh, mein Gott! Ich habe jetzt nur seinen Kopf kaputt gemacht! Ah! Das ist eigenartig, dass es so leckt! Das macht mir Probleme! Stirb! Pep! Das gehört mir! Ach, nur eine Münze! Nooo! Ihr seid gemein! Gib mir wieder was Schönes! Gib mir wieder was Tolles! Ich will was Schönes haben! Stirb! Oh, jetzt stirb! Oh, du wirst es zu sterben! Ha! You don't belong in this world! Nein! Ah! Jetzt wäre ich, wenn ich wäre... Oh, Münzen! Wie komme ich jetzt nach oben? Hä? Ich will nach oben? Hallo? Hallo? Hoch, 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 hoch! Ah, da komme ich hoch! Hoch! Münzen! Ist da was? Nein! Münzen! Jetzt nehme ich mir das hier noch! So! Und jetzt mache ich einen Schnitt! Und wir sehen uns im nächsten Part von Super Mario Land! Oder Mario Land? Ich weiß es jetzt nicht mehr! Egal! Bis zum nächsten Part! Bis zum nächsten Mal! So!